Papst Franziskus hatte recht. Das Beste, was die ukrainische Führung tun könnte, um ihr Land und seine Menschen vor noch größerem Schaden zu bewahren, wäre das Hissen der weißen Fahne. Warum das so ist, werde ich in diesem Video erklären. Donald Trump hat im Ukraine-Krieg einen Friedensprozess angestoßen, der nun stockt. Warum kommt Putin ihm nicht entgegen? Warum sendet er kein Zeichen, bereit zu sein für eine Feuerpause? Weil eine Feuerpause von 30 Tagen nicht im russischen Interesse liegt. Die russische Führung sieht einen Waffenstillstand als Ergebnis von Friedensverhandlungen, nicht als Voraussetzung. Würden die Verhandlungen scheitern, böte die Feuerpause der Ukraine die Möglichkeit, Kräfte nachzuführen und sich neu aufzustellen. Die russischen Streitkräfte haben das nicht nötig. Die Initiative liegt seit Monaten bei ihnen, auch wenn die Geländegewinne gering erscheinen. Und eine neue Großoffensive ist schon vorbereitet. Putin will daher gleich einen Friedensvertrag. Einen Friedensvertrag, der eine dauerhafte Lösung des Konflikts bedeutet, der eine neue und stabile Sicherheitsarchitektur in der Region schafft und nicht nur dort, sondern für ganz Europa. Der wichtigste Grund für die Russen, den Konflikt um den Status der Ukraine militärisch zu entscheiden, war die bevorstehende Aufnahme der Ukraine in die NATO. Sie hätte bedeutet, dass das Bündnis unmittelbar an die lange, strategisch entscheidende russisch-ukrainische Grenze heranrückt. Die Streitkräfte der NATO hätten damit nämlich die Fähigkeit, Russland und seine wichtigsten Städte so anzugreifen, dass eine Reaktion Russlands wegen der Kürze der Zeit nicht möglich wäre. Aus russischer Sicht eine existenzielle Bedrohung. Und genau diese wollen die Russen dauerhaft ausschließen. Sie wollen die Ukraine als neutralen Pufferstaat, so wie es das Land bis 2014 war. Die Kernbedingungen der Russen für einen Friedensvertrag haben es allerdings in sich. Es sind erstens die Anerkennung der von Russland gehaltenen Gebiete Luhansk, Donetsk, Saporischschja und Cherson sowie der Krim als russisches Staatsgebiet. Die völkerrechtliche Anerkennung, mindestens durch die USA, würde nämlich bedeuten, dass jeder spätere Versuch der Ukraine, die Gebiete zurückzuerobern, völkerrechtswidrig wäre. Zweitens verlangen die Russen keine Aufnahme jemals der Ukraine in die NATO. Und drittens die Deckelung der ukrainischen Streitkräfte auf 85.000 Mann. Diese drei Kernbedingungen der Russen sind für die Ukrainer inakzeptabel. Die Abgabe der besagten Gebiete an Russland unvorstellbar. Und sie werden in dieser Haltung von der Europäischen Union nachdrücklich bestärkt. Was bedeutet das? Es bedeutet, dass der Krieg weitergehen wird. Ein Friedensvertrag ist nicht in Sicht. Wenn die Ukraine die von Russland gehaltenen Gebiete nicht preisgeben will, dann stellt sich die Frage, ob die Ukraine diese Gebiete denn zurückerobern kann. Eine Rückeroberung würde voraussetzen, dass die Ukraine die Fähigkeit besitzt, eine wirksame, große Offensive durchzuführen. Das braucht Material und Menschen. Doch der Ukraine fehlt beides. Und es ist nicht absehbar, ja vollkommen unrealistisch, dass sich daran etwas ändern wird. In der EU und einigen ihrer Mitgliedstaaten, darunter Deutschland, ist zwar hektische Betriebsamkeit ausgebrochen, riesige Geldsummen für die Rüstungsproduktion freizugeben und die legalen Voraussetzungen für die Versorgung der Ukraine daraus zu schaffen, als ob die Produktion hochkomplexer Waffensysteme schlagartig vervielfacht werden könnte. Man spricht von Peace through Strength, von Frieden durch Stärke, was heißen soll, die Ukraine soll aus einer Position der Stärke heraus mit Russland verhandeln können. Doch in Wahrheit ist allen klar,
dass die Aufstellung einer leistungsfähigen europäischen Rüstungsindustrie viel zu lange dauern wird, als dass sie dem Geschehen noch eine Wende geben könnte. Doch der Ukraine fehlen erst recht die Menschen, die Soldaten, die den Widerstand noch lange aufrechterhalten könnten. Russland führt diesen Krieg mit offenen Grenzen. Die Ukraine führt ihn mit geschlossenen Grenzen, damit die Männer das Land nicht verlassen können. Allein diese Tatsache sollte allen zu denken geben. Bleibt die Hoffnung auf die Amerikaner. Sie sollen als Garanten für den europäischen Aktivismus eintreten. Doch Trump hat genau das ausgeschlossen. Er behandelt Putin weiterhin wie einen guten künftigen Partner, hat Russland von seinen Zolldrohungen ausgenommen. Und der Stuhl der USA im NATO-Hauptquartier heute, am 11. April 2025, wo sich einmal mehr die Koalition der Willigen, man möchte sagen, die Koalition der Ohnmächtigen trifft, der Stuhl der USA wird leer bleiben. Stattdessen verhandeln in Istanbul russische und amerikanische Delegationen über die Wiederherstellung der Nutzungsrechte für diplomatische Vertretungen beider Seiten, über die Visumserteilung für Staatsbürger beider Seiten, über die Wiederherstellung des direkten Flugverkehrs zwischen Russland und den USA, über die Normalisierung der Beziehungen beider Länder. Nach der Besprechung der US-Delegation mit Washington macht sich der US-Sondergesandte Witkow, ein Bewunderer Wladimir Putins, auf den Weg nach Moskau. Ein Treffen mit dem russischen Präsidenten wird heute Abend erwartet. Das Beste, was die ukrainische Führung noch tun kann für ihr Land, ist das Hissen der weißen Fahne, die Kapitulation. Es ist keine Schande, sondern ein Akt der Verantwortung, in einer ausweglosen Lage diese Ausweglosigkeit einzugestehen. Das ukrainische Volk zahlt einen bitteren, einen hohen Preis für die Unfähigkeit und Korruptheit seiner Führer seit über 20 Jahren, das Land in den gefährlichen Gewässern der Geopolitik sicher zu steuern.